Hallo, hier ist Lühl mit einem Tutorial für das Lied macht das Leben schön und zwar für die Ukulele. Die Ukulele ist gestimmt in G, C, E und A. Wir brauchen C-Dur, wir brauchen E-Moll, wir brauchen D-Moll, D-Moll 7 und G-Dur. Das reicht erstmal. Das Intro ist G-Dur anders gegriffen, F-Dur und G-Dur. Mach das Leben schön, mach dir keinen Stress, setz dich lieber hin. Und jetzt denk nicht mehr daran, was du alles verbockt hast. Fang jetzt lieber an, worauf du wirklich Bock hast. Mach das Leben schön, mach das Leben schön. Höre nur auf dich, lass alles andere weg. Du hast es in der Hand, fang jetzt einfach an. Denn dann wird alles um dich schön. Tönen gehen auf, schlag nicht mehr zu. Denn du bist die Energie. Mach das Leben deins. Das ist ein sogenannter Vorhalt. Und dann wieder das Anfangsthema. Mit A-Dur. D-Moll, D-Moll 7. G-Dur. Nochmal. A-Dur. Und dann den fünften Bund. Und dann nochmal die Strophe. Und dann nochmal die Stimme Säger zum Beispiel. Und dann kann man schon Schluss machen. Und wer sich das alles nochmal genauer ansehen will, dem empfehle ich mein Buch, Singbuch. Ja, da ist alles Mögliche drin. Viele, viele Songs von mir. Unter anderem auch macht das Leben schön, auch wenn es nicht in der Inhaltsangabe ist. Irgendwie, keine Ahnung, Fehler. Dann bitte ich euch doch mal reinzuschauen bei www.lühl.de oder hier unten zu klicken, liken oder auch disliken, was auch immer. Oder abonnieren. Macht's gut. Und bis dann mal irgendwann live, hoffe ich doch. Viel Spaß damit. Nee. jung. Und bis dann. Bis dann. Hör. Eern. Du. Wie. Du. Hai. Du. Du.